Schätzt mal, wie viele Kühe leben in der Schweiz? 12. 12. Kennst du sie alle? Wie heißen sie? Bertha, Kevin, Lisa. Salut zusammen, ich bin hier in Liestal im Kanton Basel-Land und schaue mal, was die Liestaler und beziehungsweise die Baselländler so an Schulbildung zu bieten haben. Hinter der Kamera steht die Lexi. Sie hat auf Twitch einen Kanal, wo sie 2500 Abonnenten hat und live streamt. Unten an erster Stelle verlinkt, lohnt sich sehr zum Vorbeischauen. Und jetzt geht's los. Man hört ja immer wieder von Basel-Land, dass momentan massive Einsparungen bei der Bildung gemacht werden. Ich schaue gerade mal, wie viel da noch übrig geblieben ist. Schätzt mal, wie viele Berge über 4000 Meter hat es in der Schweiz? 6. 4. 48. Also das 4 ist drin gewesen. Nicht schlecht und es ist auch durch 6 teilbar. 2000 vielleicht? 2000 Berge sind über 4000 Meter hoch in der Schweiz. Ich weiß nicht. Ich glaube, es sind so 4. 4 Stück, glaube ich. Ich weiß nicht. 3. 5 oder 2. 6, 7. Also Matterhorn sicher. Also sicher so 3, 4. Bitte singen mir ein Schweizer Mundartlied vor. Oh, fang du an. Nein. Doch, du. Was gibt's denn so? Ja, eben, das frage ich ja dich. Also sag mir nicht, dass du keins kennst. Ich kenn keins. Meine Fresse. Ich habe ein Zündhölzchen angezündet und das hat eine Flamme gegeben. Bin ich Opfer Stutz ein Kiosk oder bin ich etwa eine Bank? Alle meine Entchen schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See, Köpfchen haben sie ins Wasser, Schwänzchen haben sie in die Höhe. Ich habe ein Zündhölzchen angezündet und das hat eine Flamme gegeben. Und ich habe Zigaretten. Okay. Ja, keine Ahnung. Wenn ich nur wüsste, wo es vorgelesen wäre. Nice! Ewige Liebe, das wünsche ich dir. Ewige Liebe, das wünsche ich mir. Ich habe früher gejodelt, aber ich habe jetzt wirklich kein. Du hast gejodelt? Ja, voll, ich schwör's. Nein. Ich schwör's. Sag doch nicht. Und ich bin Albaner. Nein. Ja, wirklich. Nein, wirklich? Ja. Du bist Albaner und du hast gejodelt? Aha. Warum hast du aufgehört? Ich habe aufgehört, weil sich halt die Gruppe gelöst hat und ich habe mich eher auf Hip-Hop fokussieren, weil es halt mehr läuft. You, oh, luli, oh, you, oh, luli, oh, you, oh, luli, oh, you, oh, luli, oh. In welche Himmelsrichtung muss ein Österreicher laufen, der in die Schweiz will? Im Westen. Wow, das war voll schnell gewesen. Warum kennst du das so gut? Keine Ahnung, ich kenne einfach Karten. Norden? Also wir sind... Oh, nein, warte. Nie anders, waschen, Westen. Nach was? Nach Westen. Nach Westen? Ja, Westen. Ist das Basel-Landdeutsch? Westen. Westen. Kommt drauf an, über welche Grenze er geht. Weiss es? Warte, ich weiss es. Nein. Osten. Was? Osten? Nein, stopp. Westen? Nein, warte. Wenn auf Ost... Süd... Osten? Westen. Hey, sag dir einfach irgendetwas oder denke dir auch mit? Ja, ich kann mir überlegen. Schätzt mal, wie viele Kühe leben in der Schweiz? Also nein, ist auf sicher 200. Kennst du sie alle? Ja. Nein, aber in der ganzen Schweiz. Da, 2000. 2000 Kühe in der ganzen Schweiz. Und was sagst du? 1000. Ja. Es sind jetzt etwa 700'000. Zu viel. Zu viel. Hast du schon Bekanntschaft mit dummen Kühen gemacht? 12. 12? Kennst du sie alle? Wie heißen sie? Bertha, Kevin, Lisa. 10 Millionen. Nein, 10 Millionen. Nein. Mehr Kühe wie Schweizer. Scheiße. Das kann schon. Nein, es sind 3 Milliarden Schweizer oder so. Nein. Wie viele Milliarden, wie viele Schweizer gibt es? Wie viele Schweizer gibt es? 4 Milliarden, 1 Milliarde. 4 Milliarden? Nein. Der Kanton Basel-Land hat ein Ständerat. Wie viel hat dem noch Zürich? Keine? Kein Ständerat. In Zürich hat kein Ständerat. Einer? Irgendwann ist im ersten Lehrjahr mal gehabt. Zürich hat... Die haben mega viel. 30, glaube ich. 2. Nein, hör doch. Oh, 2 Ständerat! Ich habe an Dings gedacht, hier, Nationalrat. 0. 0? Nein! Das ist immer schlimmer, oh Gott. Es wird immer schlimmer. 2, sicher, weil es halb Kanton ist und dann nicht 2. Richtig, bravo! Schätzt mal, wenn man in Dollar misst, wie viele Millionäre leben in der Schweiz? 20. 20 Dollar, also 20 Leute, die mehr wie 1 Million Dollar besitzen. Ja. Ich glaube mehr. Ja, das stimmt. Wie viel weiß ich auch nicht. Okay, es handelt sich hier dabei um 358.500. In der Schweiz sind viele Millionäre. Ja, das stimmt. Aber wie viel? 500.000. 10. 80. Genug. Über 100. Nein, keine Ahnung. So 100, 200. Über 1000. Ja, 300. 40. Bald ich einen mit mir zusammen in 10 Jahren 41, aber jetzt 40. Was kaufst du für ein Auto, wenn du Millionär bist? So eine fette CLA 45. Ey. So mit meiner Frau so am Cruisen, ey, ja. Aber Grüß an Ivan. Ich grüße dich von da. Gibt es so etwas wie Jodeln, Vollbahn? Ja, geht's auch, geht's auch. Soll ich etwas vorsingen, oder was? Hayreddin Paşa hoppoi bien oradi kez valo kuyanok tomalete dibres.